So, grüß di zurück in Fallout 4. Wir san das letzte Mal da stehen geblieben, nachdem wir da mit diesem Fatman Raider, ja, eine kleine Konfrontation gehabt haben, beziehungsweise eine kleine Meinungsverschiedenheit, gingen wir jetzt weiter Richtung Diamond City. Und wie du in der letzten Episode gesehen hast, ich hab die Episode getauft „Der Weg nach Diamond City 1“. Ich weiß nicht, wie viele Teile dieses Dings jetzt haben wird. Okay. Oder wie lange wir nun unterwegs sind nach Diamond City, aber es steht halt einmal im Fokus unseres Geschehens und Wirkens hier. Und den Rest sehen wir dann, wenn's soweit ist. Genau. Das große Aufräumen im Commonwealth geht natürlich weiter, wie du siehst. Und ja, es gibt ja auch nichts zum Zusammenräumen. Warte mal. Oh Gott. Das wird ein Spaß! Na dann, greif an, alter Fuchs, du. Au! So viel dazu. Ja, wirklich. So viel dazu. Cozy, ich bin, weißt du, wie begeistert davon, dass du so zufrieden bist. In der Corvega waren wir schon. Wir benötigen aber, warte mal kurz, Inventar. Ah, warte mal. Ich weiß, was wir benötigen. Kronkorken. Ja. Wir benötigen auch mehr Kronkorken. Eh klar. Aber dir ist aber eh bewusst, gell, dass wir einfach keine gescheiten Waffen haben. Wir haben zwar so einen riesigen, geilen Fatman, aber leider keine Munition dafür. Was haben denn wir uns, warte mal, die. Was ist denn da los? Kuckuck. Ja, Kuckuck. Cozy, ich liebe deinen Zweckoptimismus. Oh. Ich spüre übrigens. Darfst mir aber auch noch was überlassen. Von diesen ehemaligen Menschen. Ich schau jetzt mal. Egal. Was? Da leuchtet ja was. Ja, Spiel. Es ist nur wegen einem Ghoul, da brauchst du nicht die Musik so laut aufdrehen. Es war nix Weltbewegendes. Was haben wir da? Nix. Er ist zu gut geschützt. Ja, mein Schatz, ich weiß. Du bist leider zu dumm. Wie du über die Straße gehen kannst, das ist mir ein Rätsel sondersgleichen. Gut, wir schreiten nun voran. Ja, ganz auf gemütlich, ganz auf methodisch, taktisch und schimmeln uns dabei nicht die Hose voll. Genau, da sind ja auch noch Ghule drinnen. Wart einmal. Ich glaub, das war unser Wafferl, was wir uns hergekriegt haben, gell? Ja. Ja, die hat für derweil die meisten Schuss. Uah! Runter, runter! Irgendwann schon, Cozy, also bitte. Das sind wilde Fallout-Ghule. Au! Jetzt geht er sicher gleich mal in die Knie. Wart, ich hole mir dieses Beinchen. Au! Jetzt geht er aber gleich in die Knie, wett ma? Ja, sicher. Au! Au! Dreck! Ja, die Waffen is scheiße. Wir müssen schauen, dass wir dringend was Besseres finden. Au! Das so schleunigst wie möglich. Ein Babyrassel. Alles dabei, was man braucht im Leben. Da hab noch nie bei Beginn von Fallout 4 so beschissene Waffen gehabt. Beziehungsweise, ja, wie du siehst, nix an gscheiten. Ja, müssen wir da mit der vorlieb nehmen, hilft ja nix. So. Haben wir da irgendwas Gutes? Na. Oh! Richardsberg! Was für eine bravouröse Vorstellung. Ernsthaft? Na okay, die Kakerlaken. Hallo? Die Kakerlaken hat's auf jeden Fall besser angestellt wie ich. Nimm ma mit. Bam, bam, ba, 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 bam. Kommt raus und kämpft, wenn ihr euch traut. Mit der Waffe machen wir absolut keinen Schaden. Ja, Karate Kid, ha? Komm. Geh mir aus dem Weg, Cozy. Du stehst nur im Weg. Das kann nicht sein. Warte mal. Haben wir nicht irgendwas, was Gescheites? Ja, müssen wir bei dem Jagdgewehr bleiben. Warte mal, was für Level haben wir denn? Ich glaub, 7 oder 8, gell? Oder 9 sogar schon. Wart einmal, ich hab eine Idee. Aus. Ich hab eine Idee, wie wir an Waffen kommen. Hui, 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 hui. Das ist mir wurscht, ob du feindliche Lebensformen ortest. Tu einfach deinen Schön. Tu einfach deinen Job, Alter. Ja. Da bist du schier. So viel zu dem Thema. Richtig, Cozy, zeig's ihnen. Wart einmal. Ich will hier an diese Truhe. Da gehn mer mal mit einer Power-Rüstung rein, weil das ist mir doch etwas zu Strahlemann. So. Voll bepackt mit schönen Sachen, die das Leben schöner machen. Hinein ins Fallout-Feeling. Oh, die ist nackig. Mach dich nackig, du Sau. Du warst ne tolle Frau. Vor vielen Jahren warst du mein Traumschiff. Heute schier wie ein Fischkutter. Ein Fischkutter. Eindrucksvolle Befestigungen. Das ist ein Schrottplatz. Schlecht für uns. Da, wo du auch hingehörst, etappenweise, wenn dei KI net funktioniert, du. Ah, das Commonwealth. Ein Durcheinander nach dem anderen. In diesem Müll werden wir wohl kaum etwas finden. Aber es schadet sicher nicht, sich umzusehen. Cozy, du lernst dazu. Das muss ich dir lassen. Du lernst. Schau. Warte mal ganz kurz. Naja. En garde! Sehr gut, Cozy. Du bist der Mann, du bist der Macher, der Johnny Cecotto unter den Robotern. Gut, ganz so. Wir haben genug zu tun, dass wir endlich mal weiterkommen irgendwie. Eine Leiche hab ich gesehen. Fire support, listen to military frequency AF 95. Genau. 95. Ich glaub, so spricht man das aus. Ich bin mittlerweile nicht mehr der Beste im Englischen. Und ehrlich gesagt, es interessiert mich auch gar nicht. So, Radio. Radio da. Klassisches Radio. Da. Hämmer nix gehört, heast? Naja, wurscht. Radio, dann ma das wieder weg. Wir kennen's eh, was sich da anspielt. In Cambridge wird's ein Problemchen geben und wir werden uns dem Problem stellen. Genau. So tapfer wie wir sind. Die Pampers haben wir mit. Das schützt uns vor einem heißen Darmwind. Warte mal, wie ist denn das jetzt gegangen? Dann biegen wir nun nach links ab. Und hier irgendwo Hat man alles vermint. Vermint. Ja, da kumm i net durch. I weiß aber, dass die Bruderschaft da überall Minen ausgelegt hat. Oder täusch i mich da jetzt da? Gott. Noch alle am Leben? Ja, Cozy, sie sind noch alle am Leben. Brauchst dir keine Sorgen machen. Sie sind noch am Leben. Aber ob i am Leben bin, das is so wurscht. An Teil werden wir von dem ganzen Schwachsinn verkaufen, glaub ich. College Square. Früher war das hier ein sehr lebhafter Ort. Das glaub ich. Die bekomme ich so nicht auf. Ja, mein Schatz, ich verzeih dir heute noch mal. Da sparst du heute die Schimpfe. So, jetzt schauen wir da auf. Soll mich das beeindrucken? Nö. Ich muss sagen, dass ich leicht enttäuscht bin. Nur leicht? Sag's einer, Cozy. Sollten wir uns später in Danse einmal als Begleiter mitnehmen? Ja, Alter, das is ein harter Hund. Bist du deppert. Tust was Guts, is er enttäuscht von dir. Tust was Schlechtes, is er enttäuscht von dir. Machst was für die Bruderschaft, grad dass net bei drei am Baum oben sein musst, ehrlich. Es is, nein. Dieser Paladin Danse. Dieser alte Schimpanse. Den haben wir mitgenommen, den haben wir auseinandergenommen. Da hat sich jemand beim Befestigen wirklich Mühe gegeben. Aber das täuscht, Cozy. Muss ich mir merken, a Kugel reicht viel auf. Das war jetzt eklig. Okay. Aber ich glaub, wir werden trotzdem einmal zwischenrein eine kleine Reise nach Hause machen. Bevor wir uns mit der Bruderschaft auseinandersetzen und einmal alles abliefern, was wir nicht unbedingt brauchen. Uah! Er wollte eine Hülse. Bitteschön. Ja, du brauchst mir zwar nicht besteigen. Ich finde dich physisch abstoßend, danke. Besen. Schon gehört, er hat einen Besen mitgenommen. Und was will er damit tun? Cool. Na nicht! Ja, was will man mit einem Besen bei der Bruderschaft? Wir rammen dort auf! Aus! Bist du deppert, Alter. Die Witze haben ja wirklich ein Flachniveau. Ja, die Geschichte mit der Rika kennen wir eh. Genau. Das hab ich jetzt aber nur gemacht wegen dem Effekt, gell? Somit wirkt diese Situation hier a bissel abartiger, genau. Mal ausenandergenommen. Weißt was? Wir werden das jetzt so machen. Wir werden jetzt da noch a bissel aufrahmen, dann werden wir speichern und bevor wir nach Diamond City weitergängen, weil ich ja die Episode sicher nennen werd, der Weg nach Diamond City 2, dann werden wir speichern und in der nächsten Ausgabe werden wir einfach kurzer Besuch bei der Bruderschaft, dann werden wir, ja, und so werden wir das dann angehen in der nächsten Zeit. Haha! Was ist da obi? Nix. So. Tür zu, ich muss aufs Klo. Ich bin so froh, dass ich jetzt da die Mod drin lassen hab, weil das ist zeitweise a bissel nervig, weißt? Wenn du dann über 2000 Kilo mitsahst und du erschöpft bist. Hoppala, was war das jetzt? Glaub nicht, dass ich das Schloss knacken kann. Ja, mein Schatz, ich verzeih dir wie immer. Ja, Spatzel, ich verzeih dir, heerst. Wow. Aha. Boah, der Dance in Action, ne? Ah, jetzt ist er niederkippt. Sicher, jetzt kommen sie zu mir, oder was? Was? Eindringlinge? Ah, das ist, glaub ich, weniger deins. Ich mein, der Danse ist ein sympathischer Kerl. Gibt's gar nix. Aber irgendwie komm ich mit der Bruderschaft da in Fallout 4 nicht zurecht. Ich weiß nicht. Ich hab aber, glaub ich, eh schon mal erzählt, dass sie mir da in Fallout 3 bei weitem lieber war. Da haben sie wenigstens ein bissel a Empathie gehabt. Ich glaub, Empathie ist das richtige Wort dafür. Aha, irgendwie weiß die Kamera halt nicht, was sie will, gell? Tafelmesser. Ach, ist das schön. Pulowski. Ihre Telefonzelle für den kommenden Fallout. Erhältlich unter Geschafft. Erhältlich unter 0190 und sechsmal die 6, bitte. Au! Cozy. Einmal anklopfen. Wie ist denn das? Wie geht denn das da überhaupt? Mädel, ich brauch dich nicht von hinten. Ich weiß, ein schöner Rücken kann entzücken, aber heute nicht. Morgen auch nicht. Und gar nicht erst in 3 Wochen. In 3 Wochen ist Weihnachten, Weihnachten, Weihnachten. Eigentlich schon zwei, aber ist wurscht, oder? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Ja. Yippie! Nemmen wir mit, nemmen wir mit. Der Pümpel wird jetzt die ganze Welt retten. Was haben wir da? Klemmbrett, Aschebecher, Bottle Cap, genau. Heute sind wir noch unbekannt. Doch wenn wir in der nächsten Episode abschreiten in Richtung Bruderschaft, werden wir zur Legende. Aus. Naja. Vielleicht verlassen? Schwer zu sagen. Was? Heutzutage weiß niemand mehr, was sauber bedeutet. Na ja, gut, so kann man natürlich aa für Aufsehen sorgen. Gleich mal zwischen die zwei Bretteln durch aber geflogen. Auch schön, ja. Na ja, na ja. Da ist wieder ein Raider. Den ziehen wir gleich aus, damit wir was davon haben. Auch du. Also Cozy, das war jetzt eine super Leistung von dir, wirklich. Was war das? Ich komme gerade erst in Fahrt. Wow, jetzt erst? Schüsse aus dem Himmel. Jetzt erst, wir spielen aber schon fast 6 Stunden. Mögen weitere 300 folgen. Hat die Bums gemacht, hä? Hat die Bums gemacht, jo. Weg, Cozy. Du alte Karaffel, stehst a bissi im Weg, mein Söhnchen. Ich glaub, wir werden, bevor wir uns in der nächsten Episode an die Bruderschaft ranwagen, noch a bissl ausräumen gehen. Genau. So werden wir's machen. Werden wir dann alles in der nächsten Episode erfahren. Was ist denn da los? Dieses Mal. Ja, für den Hund. Für den Hund, den Hundenapf. So, keine Ahnung, was wir die brauchen, aber die könnten wir eigentlich rein theoretisch verkaufen. Genau. Geht's da irgendwie auf? Wie komm ich da irgendwo hin? Abgeschlossen. Schade, Mädchen, du bist zu klein dafür. Ah, zu groß. Ich hätt die schrumpfiger machen sollen. Also irgendwo zwischen einem Goblin und einem Standgebläse. Naja. Man weiß ja nie, warum und wieso. Der hat Standgebläse gesagt. Hui, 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 der East Coast wieder. Na, der East Coast wieder Sympathiepunkte. Tja. Ah, da. Pasch. Ach ja. Super, wegen einer Achterpatrone und zwei Kugeln. Na super. Ah, da is noch ein Raider, schau. Nimm ma mit, nimm ma mit. Gut. Es war mir ein Vergnügen für heute. Beim nächsten Mal treffen wir uns in Sanctuary. BZW. Na, das machen wir in Sanctuary, genau. Da treffen wir uns in Sanctuary. Verrahmen alles, machen ein bissel was kaputt. Ja, Cozy. Die wichtigsten Dinge wie sowas, das kennt ma, glaub ich, verkaufen. Das werden wir dann auch machen. Hallo, Lust auf eine kleine Keilerei? Ich komme gerade erst in Fahrt. Ja, bla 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 bla. Cozy, wir wissen's. Wenn ich das anmerken darf, Ma'am, dieser Ort wirkt ein wenig gefährlich. Und dann soll mal wer zu mir sagen, Fallout hat die beste KI, die's gibt. Weißt, wir prügeln uns jetzt seit Stunden. Mit Raider, mit Ghulen. Und dann kommt er mit so einer Aussage. Ah, Cozy. So dömlich kann ja keiner sein. Das war jetzt aber nicht römlich, was du da jetzt gesagt hast. Also mit Ruhm hast dich net bekleckert, hörst. Das wär's. Ja, genau, das wär's. Gut, ja. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ich werd dort speichern. Cozy, aus da mit dir. Komm, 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 komm. Schleich dich. Wir werden uns jetzt da verabschieden. Wie gesagt, das nächste Mal. Aha. Das nächste Mal sehen wir uns in Sanctuary. Werden ein bissel ausrahmen. Wenn das Level passt, werden wir die Versorgungsrouten nehmen. Und die erste, die wir machen werden, ist gleich mal in Richtung Dingensbums, Bumsdings. Ja. Und Richtung Red Rocket, genau. Ja. Was darf es sein? Und dann sehen wir weiter. Bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast ein bissel an Spaß gehabt oder sonstiges, weiß ich nicht. Ich weiß nicht, wie ihr ankommt, das ist mir eigentlich relativ wurscht, gell? Und ein kleines Wörtchen noch für zwischendurch. Ah, das kann sie nicht aufheben. Schad. Das ist auch schwer für sie. Nö. Irgendwas wollt ich jetzt sagen. Genau. Bevor wir da jetzt abspeichern und ich verschwind jetzt da für ein paar Tage oder für Wochen. Und zwar Folgendes. Ich bin jetzt nicht unbedingt einer, der viel auf die Bewertung schaut und hin und her. Wenn ich einen Kommentar sehe, beantwort ich ihn irrsinnig gern, wenn's ist ein Roman et cetera. Was du aber von mir nie sehen wirst, und das musst du dich gewöhnen, da bin ich leider ein bissel sehr eigen. Ich werd nie irgendwie noch ein Abo bitten oder Sonstiges. Das bin ich net, das is mir einfach, ich weiß net, keine Ahnung. Ich bin halt da immer so ein bissel diplomatisch. Ich denk mir halt immer, wenn dir das gefällt, was ich da mach, dann freut mich das und ja, mehr will ich dazu aa gar net sagen. Ich bring lieber Inhalte und lass mir was und überleg mir was, wie ich eich unterhalten kann oder die zumindest, gell? Ja, das bin ich. Ich überleg mir lieber Inhalte und bastel um und um, dass das alles was gleich schaut. Red Scorpion. Schwupps! Genau, das wollt ich zum Abschluss noch sagen. Ich überleg mir lieber was und bastel an Inhalten und bring lieber Videos, bevor ich da um Abos frag und oder wer eins da lasst, et cetera. Du kennst ja das Gespül eh. Weil das mit der Bewertung is mittlerweile eh schon ad acta gelegt, weil du siehst ja eh net, ob ich jetzt fünf Dislikes oder 30 hab oder zwei Likes, ich mein, die Dislikes siehst du mittlerweile eh nimmer. Aber von dem her is es jetzt mal wurscht. Kleine Rede, kurzer Sinn. Bis zum nächsten Mal. Ich bin nun dahin. Baba dabei.